Und die Liebe hat heute die Gestalt des Herrn Pisata angenommen, Harald Pisata. Der wird euch den Rest erzählen. Ja, Skoda, schön, dass du da bist, dass wir wieder mal gemeinsam was machen. Es war jetzt eh schon wieder eine Weile her, gell? Ja, schon. Ja, der heutige Abend, El Paso liegt ihm jetzt Zuschlag, von Erdberg nach Nashville. Hat einen besonderen Charakter, weil die letzte Live-Veranstaltung hier im Traditionscafé Industrie hat stattgefunden, wenn ich mich richtig erinnere, mit dir. Ja. Und zwar am 12. Jänner heurigen Jahres. Nein. Nein. Nicht? Heuer. Heuer. 28. Jänner. Also, da siehst du, ich hab's ja nur organisiert, deswegen kann ich's ja auch nicht so genau wissen. Und dann ist etwas passiert, das ihr alle wisst oder die meisten von euch wissen. Dann ist ein Zettel vom Magistrat einerkommen und da ist drinnen gestanden, Live-Musik ja in Wien, aber nimmer mehr im Industrie. Keine Tonverstärkungen mehr, keine Live-Musik mehr und auch keine Lesungen. Und dadurch, also an das haben wir uns dann natürlich gehalten. Ich bin jetzt nicht mehr im Industrie. Eh klar, wo nichts zum Organisieren ist, braucht man auch keinen Organisator. Und dann ist es so gewesen, dass ein Magistratsbeamter da war und hat gesagt, Lesungen schon wieder, aber nicht so oft. Und unverstärkt. Jetzt wissen wir nicht genau, wie oft es ist, nicht so oft. Aber ich denk mir mal halt nicht sehr oft. Aber wir haben einmal gesagt, wir machen einmal die erste, oder? Ja. Der Skoda und ich und unverstärkt. Ohne Tontechnik. Jetzt wundert ihr euch vielleicht, warum wir Mikrofons da stehen haben. Wir sind Profis, Kinder. Wir brauchen das. Also, wenn ich irgendwo hinkomme, ist kein Mikrofon, da kann ich nicht sprechen und der Skoda kann nicht singen und der muss seine Gitarre irgendwo anhängen. Und deswegen haben wir Mikrofone und alles aufgestellt, so wie es wäre. Nur die Kabeln liegen halt da am Boden. Und also unplugged. Genau, unplugged sozusagen. Und das Nächste, im Kurier ist gestanden, dass sehr viele Lokale, die Lärmbelästigung darin liegt, weil das Publikum die Freudebezeugungen, also den Applaus und so weiter, dass das viel zu laut ist. Und da haben wir auch ein bisschen entgegengewirkt und deswegen findet ihr heute Tafeln auf euren Plätzen. Da steht zum Beispiel Klatsch, Klatsch. Dann haben wir Applaus, haben wir, ganz wichtig, Applaus. Wenn's wem nicht gefallen sollte, dann haben wir Geht's heim. Geht auch. Und ganz am Schluss, falls wir noch eine Stimme haben und das euch noch taugt, Zugabe. Jetzt ist es natürlich so, dass das ein bisschen funktionieren auch soll. Und deswegen würde ich mir wünschen, dass wir vielleicht einmal einen Applaus ausprobieren. Wie geht's euch? Seid's gut drauf? Das da hinten habt ihr mal nichts verstanden.